Pane prezidente, 5 let jste vykonával funkci prezidenta Spolkové republiky Německo. Česká republika a Německo jsou sousedé. Jak byste hodnotil vývoj česko-německých vztahů a jak vidíte jejich současný stav? Also auf diese Frage muss ich erstmal mein Alter benennen. Und wenn ich Ihnen sage, dass ich 1940 geboren bin, dann weiß jeder sofort, das war die Zeit des Krieges. Und wir wollen uns jetzt gar nicht vorstellen, wie es damals war, als die Deutschen über die Tschechen herrschten. Und wir wollen uns auch gar nicht vorstellen, in welcher Weise sie herrschten. Und dann ist es auch nicht schön, sich daran zu erinnern, dass ein Teil Deutschlands, nämlich die DDR und die Tschechoslowakei damals gemeinsam unter dem Kommando von Moskau standen. Und wir wissen, wie das dieses Land und die DDR geprägt hat. Und die DDR war ja an der Seite der Bruderländer, als es darum ging, 1968 den Prager Frühling zu beenden. Und heute sind wir gemeinsam in der Europäischen Union. Wir sind gemeinsam in der NATO. Wir sind Teil einer weltweiten Gemeinschaft von Völkern, die sich über Menschenrechte verständigt haben, die das Recht achten und die Demokratie errichten. Und das schafft eine Nähe zueinander, die wir sonst nicht hatten. Unsere beiden Länder sind jetzt so eng miteinander verzahnt wie nie zuvor. Sehr viele deutsche Unternehmen haben hier Arbeitsplätze geschaffen, produzieren hier, verdienen hier Geld. Die Tschechische Republik exportiert mehr nach Deutschland als die Deutschen in die Tschechische Republik. Die Universitäten und die Kultureinrichtungen harmonieren. Wir haben eine gute Zeit des deutsch-tschechischen Miteinanders, eine bessere als die Generationen zuvor. Zmínil jste, pane prezidente, Evropskou unii a že Česká republika spolu s Německem jsou jejími členy. V letošním roce Česká republika oslaví 15 let od vstupu do Evropské unie. Jak vnímáte roli Evropské unie v současnosti a jak vidíte její budoucnost? Ja, also es ist jetzt eine interessante Phase. Wir erleben den Brexit, ziemlich schlimm. Und wir erleben in Tschechien, oder wir haben in der Vergangenheit ja auch erlebt, dass ja nicht alle politischen Personen und Gruppen dem europäischen Gedanken zugeneigt waren. Gleichwohl ist das Land ein integraler Bestandteil der Europäischen Union. Es hat auch gemeinsame Interessen mit Deutschland, weil der Wirtschaftsstandort Tschechien benötigt auch Rechtssicherheit, Stabilität und Vertrauenswürdigkeit. Und deshalb sind bei vielen Entscheidungen, die in der Europäischen Union gefällt werden müssen und die mit Vertragstreue zu tun haben, sind Tschechen und Deutsche ja eng beieinander. Also vielleicht ist es auch so, dass Tschechien am besten vielleicht diese Vermittlung der Anliegen der Visegrad-Staaten gegenüber den westlichen Teilen der Union leisten könnte, weil es ja auf wirtschaftlicher Ebene so gut harmoniert mit Deutschland, mit dem Westen und gleichzeitig in der Bevölkerung Vorbehalte etwa gegenüber Migrationspolitik und so weiter gibt. Aber die Moderne, die Innovation, das wissenschaftliche Niveau, das kulturelle Niveau Tschechiens sind so mitteleuropäisch, dass ich mir wünsche, dass Tschechien ein Motor der Verständigung wird zwischen den Visegrad-Staaten und dem Rest Europas. Naja, das wird allerdings nur gelingen, wenn es mehr Politiker gibt, die der Bevölkerung auch sagen, wie wichtig es ist, Teil Europas zu bleiben. Zurzeit sind nur 34% der Tschechen überzeugt davon, dass die EU gut ist für Tschechien, dass diese Europäische Union positiv zu sehen ist. Auf der
in der gleichen Zeit aber sagen 62%, dass die Mitgliedschaft in der EU Vorteile gebracht hat. Also da ist eine gewisse Unsicherheit. Und es wäre natürlich wichtig, dass die demokratische Politik sich absetzt von Nationalpopulisten, die in der EU nur Unheil sehen. Jsme na počátku 21. století, které se velmi dynamicky mění, zrychlují se řada procesů, narůstá, jak jste sám zmínil, populismus. Jaké vidíte na počátku 21. století pro společnost příležitosti, ale také jaké hrozby? Die Herausforderungen bestehen darin, dass dieses europäische Einigungswerk und die Nationalgefühle der Menschen, das muss in Harmonie gebracht werden. Das ist das eine. Dann brauchen wir Regierungen, die das System auch finanziell krisenfest machen. Das heißt, die Einhaltung der Regeln, was den Finanzsektor betrifft, was die Schuldenfrage betrifft oder Verschuldungsfrage betrifft, brauchen wir, um das System zukunftsfähig und bezahlbar zu halten. Wenn wir das System krisenfest machen wollen, brauchen wir auch eine starke Bemühung darum, vergleichbare Lebensverhältnisse in der Union zu schaffen. Und es wird nie völlig gleichförmig sein. Es wird immer ein gewisses Wohlstandsgefälle wahrscheinlich geben, aber eine Bemühung um Angleichung der Lebensverhältnisse, um die wird die Union nicht herumkommen. Und wir werden die Probleme der Globalisierung nur gemeinsam lösen, das ist das eine. Und zum anderen die Sicherheitsfrage werden wir auch nur gemeinsam lösen. Bedrohungen, die von nichtdemokratischen oder halbdemokratischen Staaten ausgehen, können so gefährlich werden, dass einzelne Nationen sich nicht verteidigen können. Und deshalb brauchen wir auch ein ganz bewusstes Ja zu einer wirklich überzeugenden Verteidigungsfähigkeit. Wir dürfen die NATO und ihre Rolle nicht geringschätzen und nicht ohne Grund gibt es ja auch Überlegungen, wie man auf europäischer Seite militärisch reagieren sollte, falls Amerika sich noch weiter rauszieht aus der gemeinsamen Verantwortung. Auch da ist eine Baustelle der Zukunft. Pane prezidente, já vám děkuji moc za rozhovor. Vielen Dank.